Ich bin Imposta! Scheiße, ich bin so nervös, ich hab so ewig nicht mehr gespielt. Weiß nicht, wie lange das hängt. Ja, komm, kill den, kill den, kill den, kill den, kill den. Ja, ja, let's go, I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts, I'm on this earth with my words and I put them all together, insert cause I wanna have worth, workin' hella hard till they put me in the dirt, gonna go far, man, listen to my words, gonna be a star, man, life's like a blur. Oha! Jo, das könnte eigentlich ich gewesen sein, aber actually. Nein, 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 du warst selbst nicht. Ich hab oben zwischen Admin und so, ähm, zwei Leichen gesehen. Exli, äh, diese Lani, die nicht, Lani, schon wenn ich sass, irgendwie. Hahaha. Haha. Haha. Ich hab eigentlich schon einen Poster-Safe raus. Okay. Ich hab nichts gesagt. Damit hat sich das erledigt. Bernd. Bernd. Nicht Bernd. Alle außer Bernd. So, genug Schabanack. Äh, schön. Naja, du weißt ja nicht, wen ich gewotet habe. Ja, ich weiß. Ich denke es mir. Oh, verdient, verdient. Bernd, es tut mir so leid. Oh, you can't tell by the way I get.